So, bitteschön. Das Flohchen. Sie hockten friedlich auf der Bank, der Mond kickt durch die Wolken. Er hat den Schwänstall ausgemist und sie die Kuh gemolken. Nun hat er beide Arme fest um ihren Hals geringelt, dass sie mal kaum noch pusten konnte. So hielt er ihr umzingelt. Sie konnte nicht hoch, sie konnte nicht weg, sie konnte nicht runterrutschen. Drum hielt sie still, was soll sie tun, und ließ sich von ihm butschen. Er butschte gut, drum wurde er heiß, das Blut fing an zu kullern und in der Brust das kleine Herz tat gegen die Rippen bullern. Mit eins, da dachte halt, ich glaub, mir bäst ne Flohche. I wo, sagt er, an welche Stell, am End wohl am Popoche? Nee, nee, hier vorne in der Blus, da scheint der Kret zu hocken. Den greif ich dir, ich will mir nur schnell auf die Finger spucken. Ein Floh auf ihrer Pfirsichhaut, das konnte er nicht verknusen. Drum grapscht er längst den Medaillon tief rein in ihren Busen. Er grapscht und wühlt ihr ganze Weil, denn sie war gut gewachsen. Nun hätt er ihm und wollt dem Kerl furcht auf der Stelle zerknacksen. Da dachte er, halt, gib ihm mal her, stoppt ihm zurück ins Mieder und lächelt süß und unschuldsvoll, vielleicht brauch ich ihn mal wieder. Ja.